Alice. Alan! Alice! Alan! Alan! Alice! Stecken Sie die Waffe weg. Wir sind doch alle Freunde, oder? Kommen Sie runter, Nightingale. Wir haben ihn. Großer Gott! Was ist denn bloß los mit Ihnen? Da drinnen ist ein Zivilist. Und mit diesem wunderschönen Ausblick grüß dich zurück bei Alan Wake. Wie du siehst, wir sind unterm Gipfel von Mount Everest und werden jetzt da einfach mal weitermachen. Café Shop Souvenir. Wir können da, glaube ich, nicht mehr zurück hinauf, weil, ja, genau. Oder? Wart einmal. Ich hab eine Idee. Oh Gott, der mit seiner Raucherlungen. Das willst du alles mitnehmen. Der mit seiner Raucherlungen macht mich fertig. Ich bin mir jetzt nicht sicher, aber ich glaub, wir haben da bei mir daheim in der Stadt, ich glaub, knapp um die 30, 32, 33 Grad. Bei mir in der Dachwohnung, ich hab jetzt grad extra einen Ventilator angeschalten für die Aufnahme. Und ja, mir rinnt der Schwitz zwischen die Arschbacken abi. Na komm. Der Seppel. Was? Verdammt, was war das? Ich habe es durchs Fenster gesehen. Ich habe etwas gesehen. Vergiss es, Barry. Ich bin wohl verrückt geworden. Oh Mann, oh Mann. Du bist nicht verrückt. Ich wünschte, du wärst es, aber du bist nicht verrückt. Sei vorsichtig. Bleib in der Hütte. Öffne niemandem die Tür. Ich meine das ernst. Aha. Gut, wir laufen mal weiter. Besucherzentrum. Aha. Wie ist das gegangen? Im Licht kannst du Energie oder Leben wieder regenerieren. Genau, da war ja was. Da ist wieder eine Manuskriptseite. Wie gesagt, die lesen wir zum Schluss. Vorerst interessiert mich, wie's weitergeht. Aha. Der liebende Pickel. Ist auch gut, ist auch in Ordnung. Hä? Irgendwie versteh ich grad das Leveldesign nicht. Schade. Ja, Entschuldigung, wenn du so viel Rollenspiele spielst wie ich, dann denkst du immer, du bist überladen. Oder du kannst noch mehr auf deine Schultern. For your safety, stay on designated hiking trail. Na gut, mit dem Trailer sind wir unterwegs, also schnell drüber, die Brücke könnte einstürzen, man weiß es nie, gell? Die Vögel sind zurück. Boah, geiler Film. Lovers Peak lag am Ende des Naturlehrpfads. Ja. Ah! Die Mondscheinhöhle, da wo nie die Sonne scheint. Also sind wir doch am Arsch. Okay, gehen wir mal da runter. Das wird wieder eine 20-Minuten-Folge. Und jetzt hab ich noch genau ungefähr 3 bis 4 Wochen, 3 oder 4 Wochen Zeit, dass ich mehr aufnehme. Das heißt, dass ich über den Urlaub umkomme. Au! Ah, du. Ah, solche geilen Hengste, hä? Autsch! Wart, da war ja irgendwo ein kleiner Pfahl von Licht. Autsch! Ja. Laufen wir zuerst zum Licht und dann machen wir uns mit Alkohol dicht. Komm her. Sehr gut. Die Waffe nachladen, alter Mann mit dem jungen Gesicht. Dann setzen mer em die Batterien ei. Sehr schön. Was hammer da hinten? Nix. Okay, alter Mann mit dem jungen Gesicht. Dann nehmen wir einen meditativen Ausflug dort hinüber an und schauen wir mal, was die Zeit so mit sich bringt. Ich weiß ja gar nicht, wie lang ist denn das Spiel? Ungefähr 10, 15 Stunden? Hallo, Vermittlung? Na ja, gut. Oh, ein Hütchen. Ich muss aufs Häusl. Der liebende Pickel. Also wannst eitriggeil bist, dann ist das der richtige Ort für die. Okay, da geht's weiter um mich. Okay. Wir laufen jetzt mal da rüber. Und dann werden wir schauen, was passiert, gell? Was ist denn da auf? Rechts oder links? Links oder rechts? Links, rechts, links, rechts, links, rechts. Ich tät gern in die Mitte gehen. Links, rechts, links, rechts. Die Wege. Na, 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 wir gehen nicht da. Wir gehen da. Ui, jetzt interessiert's mich, was ist da hinten? Da hinten mit die Flinten. Bitte nicht füttern Wildtiere. 100. Aha. 100 Dollar Penalty. Okay. Die Musik triggert mir da irgendwas. Wir müssen eigentlich, wart einmal. Da musst rechts und da bist links. Genau, dann gehen wir da auf. Dann lad mal schnell nach, Jungchen. Kontrollpöter erreicht. Oh ja, der hält ganz schön was aus, ha? Einen festen Eisenschädel. Waffe nachladen. Was schießt der da die ganze Zeit und trifft nicht? Die Pfeifen. Keine Batterien mehr. Na, irgendwo werden wir schon welche finden. Drum gehen wir zu Metallica und dort werden wir uns dann schinden. Was ist da drinnen? Hui! Nix. Gut, mehr wie ich gedacht hab. Motor Vehicles, bla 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 und bla bla bla. Gut. Oh! Oh, das sind ein bissel viel jetzt grad. Wart einmal, wir werden das jetzt anders machen. Ja, es ist halt schwer, weißt, mit einer Raucherlungen, gell? Niedliche kleine Kämpfe mitten im Wald, die lassen einem ja selbst bloß auch nicht kalt. Ah. Super. Du siehst dort. Ja, greif weiter, du Trottel. Keine Munition mehr. Jetzt hammer's beinanz, ha? Jetzt hammer en schwedischen Gurkensalat beinanz. Alter, den sei Raucherlungen, die macht mich deppert, ehrlich. Heerst, Alter, chill weniger, dann kann das net passieren, heerst du. Die Raucherlungen, ich hasse es. Okay, da können wir jetzt einmal nimmer so mit die. Ich hasse es. Da müssen wir uns einen anderen Plan überlegen. Warte mal. Ach so, er hat ja noch die Waffen. Da müssen wir uns was anderes überlegen. Und zwar, Was ist da oben? Na bitte. Jetzt hammer's beinanz. Jetzt hammer's beinanz. Da ist es genau mein Kaliber. Hallo Bär. Ja, jetzt hammer's beinanz. Warte mal kurz, können wir? Aber da haben wir auch nur sechs Schuss. Okay, dann müssen wir jetzt ein bissel sparen. Der erste, haben wir gesagt, ist unter dem Baum ausgekrallt. Warte mal, warte mal. Jetzt gehen wir das taktisch an. Jetzt gehen wir das so taktisch an, dass da der Schlüpper blüht, wirklich. Herrlich. So, wo sind sie denn jetzt da, die drei? Vier, fünf, sechs, acht. Ah, so schlau ist die KI also. Haha. Gell, ihr kleinen geilen Schweinchen. Jetzt schaust wieder, ha? Wie ein wollüstiges Schamhaar eines Schimpansen. Wie schaut denn eigentlich so was drei, ne? Au! Ihr dummen Schweine. Haha, Schurkenpack. Es geht auch so. Foiled by lightning in 19, okay, gut. Warte mal kurz. Wo müssen wir jetzt hin? Da oben, genau. Okay, jetzt haben sie Äxte oder so irgendwas auch dabei. Der mit seiner Raucherlungen, mit seiner meditativen, Alter. Ja, das find ich a bissel, weiß ich net. Komm, Alter, so anhörst, Depperter, Alter, dieser Alan Wake. Du. Die mutierte Raucherlunge in Person, Alter. Mer grad a neie Taktik einfallen lassen. Aber da bist du alles gscheiter, ich iss zuerst a paar Tic Tac, damit die Taktik dann überhaupt aufgeht. So. Wir nehmen die Waffe mit. Wisst was? Ich versteck mich einfach im Scheißhaus und wart, bis die die Alice aus dem Wunderland wieder mitgenommen haben. Es wird wahrscheinlich das Gschickteste sein, ne? Ja, genau. Was haben wir da hinten? Nix. Oh. Angst! Ach so, jetzt. Emol Frage. Jetzt kann ich nochmal gegen die nächste Gegnerwelle antreten, nur dass ich dann die nächste nochmal machen kann. Es ist auch in Ordnung, ja. Das ist, finde ich, sehr, sehr betörend. Komm, greif weiter mit deiner Raucherlunge, sonst hau ich die nieder. So. Jetzt überleg ich noch grad, was ist jetzt gschickter? Wenn ich jetzt vorbeilaufe an die Idioten, haben sie mir trotzdem, weil er ja so a schwache Lungen hat, ne? Okay. Keine Batterien mehr. Aber 21 Ballermänner haben wir noch. Na gut. Und da kommen jetzt die nächsten. Und genau jetzt hass ich's wieder. Komm, bitte, wie süß. Komm, bring mich um, ha? Der hat, Alter, ich hasse es. Wenn ich mir jetzt mit der anleg, gehen mir die Batterien und die Munition aus. Wenn ich es jetzt so mach wie da, geht mir die Batterie aus und die Munition. Wenn ich jetzt da durchrenn, schaff ich aber dann auch nicht, weil der Trottel keine Energie hat. Oder weil der, weiß ich nicht, eine Ausdauer hat wie, weiß ich nicht, keine Ahnung, nicht einmal ein Zwergschimpanse hat so Ausdauer wie der. Ja, komplett für den Hugo. Weißt was, wir werden das jetzt anders veranstalten. Okay. Warte mal, ich hab eine andere Idee. Jetzt schau ich mal nur grad, wie ist da der Weg? Was ist da hinten gewesen? Nix. Da, der kann ja nicht einmal fünf Schritt gehen, ohne dass der Idiot nicht, weiß ich nicht, seine Lungen auskotzt. Das kann ja nicht sein, Alter. Wir laufen jetzt nochmal e Stickl zurück. Weil irgendwie glaub ich das net. Ah, bitte. Der Muli is jetzt schon wieder fertig. Liegt am Scheißhaus irgendwas? Nö. Was is da hinten? Wir müssen da her. Aber das schaffst du mit em net, weil der e Lungenvolumen von, weiß ich net, von em kleinen Zechen hat. Wahnsinn. Na gut, irgendwie werden wir das schon schaffen. Du. Du Alan Wake, du. Weil die Raucherlungen macht mich fertig, ehrlich. Ja, das is eigentlich gar keine Raucherlungen. Selbst der Kohlekraftwerk, e uraltes, hat mehr Ausdauer wie der. Ach Gott. Als wenn ich damit gerechnet hätt. Ich hasse es. Komm. Ja, sicher. Jeder is. Ja, ich hasse es. Ich hasse dieses Spiel. Ich hasse es. Und den sei Raucherlungen macht mich fertig. Was? Komm, Alter, das gibt's net. Du wirst doch wohl 300 Meter laufen können, du kleines Afferl, du Deppertes. Na, aber es is mir eh schon wieder. Der Typ macht mich sauer, ehrlich. Na, ich will gar nimmer viel drüber reden, ehrlich. Da werd ich sauer. Kein normalsterblicher Mensch, ein normalsterblicher Mensch, wenn wir vom Realismus reden, der in der Videospielbranche so hoch erkoren ist, kein einziger Mensch hat ein Lungenvolumen, dass du grad einmal 10 Meter laufen kannst. Gut, da werden wir uns zuerst müssen mit de drei anlegen, mit de viere. Und dann schauen, dass wir zu dem unteren Speicherpunkt kommen irgendwie. Anders geht's net. Klar. Na, tu weiter, Depperter. Motto. Wie ich diesen Kerl hasse. Ehrlich, wie ich ihn hasse. Ja, jetzt, ich brauch die Rückblenden net, was da kommt. Mei, Scheißspiel. Ich hasse es. Ich hasse Spiele, die mir was zeigen wollen, was mich net interessiert. Ich will weiterkommen. Dreck, du Depperts. Na klar. Na komm, aus aus der Animation, du Trotteldepperter. Boah, du. So. Okay, haben wir jetzt einen Kontrollpunkt? Ich hoff's. Fürs Spiel, weil sonst wär ich narrisch. Boah, du. Ah, so ein Trottel, dieser Alan Wake. Ehrlich, das halt ich net aus. Okay. Jetzt einmal kurz sammeln und dann schauen, wo der nächste Speicherpunkt ist. Oder Kontrollpunkt, weil es ist. Ah, da ist die Kaffeekanne, da. Na, bist jetzt zufrieden, Alan? Jetzt hast du dein Kaffee wieder. Ich darf mal ab und zu einen Tee trinken. Naja. Gut. Warte mal kurz, bevor ich da jetzt weitergeh. Da haben wir das Licht, genau. Kontrollpunkt erreicht. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Genau da an dieser Stelle. Und es sollten jetzt noch sieben bis acht Folgen, nimm jetzt in einer Tour, nimm jetzt noch auf, bis ich über den Urlaub drüber komm und dann sehen wir sie wieder. Ja, ich bin gerade in den Urlaubsvorbereitungen. Bis zum nächsten Mal. Baba.